Legende wurde zum ersten Mal erzählt, vor langer Zeit. So lange, dass niemand sagen kann, wann. Sie kommt von weit her, wurde vom Winde geflüstert, Überquerte Ozeane und folgte deren Strömungen, flatterte von Bäumen zu Grashalmen, von Sandkörnern in der Wüste zu den schneebedeckten Gipfeln der höchsten Berge. Aufmerksamen und neugierigen Kinder, die ihr auf ihrem Weg begegnen, staunen. Hört euch diese Legende an. Sie beginnt weit entfernt von hier, am anderen Ende der Welt. Hört gut zu. Im Herzen eines riesigen Waldes, gekleidet in die vielfältigen Farben des Lebens, eingehüllt in erstaunlichen Düften, waren die Bäume so hoch, dass man ihre Wipfel nicht sehen konnte. Es gab so viele Blumen und Tiere, dass niemand sie jemals zählen konnte. In einem kleinen Winkel des Waldes lebten majestätische Jaguare, die Könige dieses Gebiets. Die Affen liebten es, von Baum zu Baum zu springen. Die Faultiere verbrachten ihre Tage ungestört, Kopf nach unten. Die grauen Panzer der Gürteltiere waren silber gefärbt. Die langen Nasen der Tapire schnüffelten zwischen den Blättern und Gräsern. Das mehrfarbige Gefieder der Papageien erhellte das dunkelgrüne Laub. Prächtige Okopipi-Frösche boten ihren Nachbarn das Blau des Himmels an. Ein rubinroter Kolibri flog durch die Lüfte. Jeder, vom kleinsten Tier bis zur kleinsten Blume, fand seinen Platz und gab dem Wald seine ganze Schönheit. Der Kolibri liebte seinen Wald so sehr. Er liebte es, alles zu beobachten. Den Tanz der Papagei, das Rennen der Jaguare, die lange Reise der Ameisen. Er fühlte sich wohl inmitten all der beruhigenden Geräusche. Aber was er am meisten liebte, war der Gesang des Waldes. An einem ganz gewöhnlichen Tag kam jedoch ein starker Wind auf und der Himmel verdunkelte sich plötzlich. Die Tiere freuten sich und dachten, es sei ein Zeichen für den lang ersehnten Regen. Aber es war ein Sturm, der ausbrach, trocken und heftig. Dann erstrahlte ein gewaltiger Blitz am Himmel und traf den Lieblingsbaum der Tiere, den geliebten Baum des Kolibris. Alles war so trocken, dass der Baum in Flammen aufging. Die Flammen stiegen schnell in den Himmel und bedrohten die durstigen Pflanzen und Bäume. Erschrocken, verängstigt, verzweifelt sahen die Tiere nur einen Ausweg. Sie mussten fliehen, so schnell wie möglich aus ihrem Wald. Ihrem Fleckchen Ecke des Waldes. Ihrer kleinen Ecken des friedlichen und glücklichen Lebens. Sie flüchteten weit, weit weg von der Gefahr. Von ihrem Zufluchtsort aus konnten sie reglos und hilflos das unaufhörlich voranschreitende Feuer beobachten. Doch welch kleiner fliegender Blitz durchquert ununterbrochen den glühenden Himmel. Es war der kleine Kolibri. Er flog auf die Flammen zu, ein Wassertropfen in seinen Schnabel, warf ihn über den Feuer, ging zurück zum Fluss, nahm einen neuen Tropfen auf, um wieder zurück zu den Flammen zu fliegen.
Die staunenden Tiere verstanden den kleinen Kolibri nicht. Das Gürteltier machte sich Sorgen. Kolibri, warum fliegst du so aufgeregt hin und her? Siehst du nicht, dass so kleine Tropfen nichts gegen riesige Flammen ausrichten können? Fügte der Papagei hinzu. All das weiß ich, Antwortete der Kolibri. aber ich tue so viel ich kann. Und wenn jeder seinen Teil dazu beiträgt, indem er sich so gut wie möglich einsetzt, können wir vielleicht den Wald retten. Und er flog weiter, voller Mut und Entschlossenheit. Wir wissen nicht, ob der Wald gerettet wurde. Wir werden es nie erfahren. Aber der kleine Kolibri und seine Legende geben uns Mut, Kraft und Hoffnung. Den Mut, unser Bestes zu geben, wie klein oder wie riesig und unüberwindbar auch immer die Aufgabe erscheinen mag. Auch wenn wir uns manchmal ganz klein fühlen, verloren in den Weiten der Welt. Und die Hoffnung, unermüdlich zu glauben, dass jeder von uns etwas verändern kann.